So, jetzt seid ihr nochmal hier alle zusammen, weil jetzt haben wir nämlich diesen Nachtrag gemacht, von dem wir ja in dem Live-Chat mit Tom gesprochen haben. Da haben wir euch ja mal demonstrieren wollen, wie jetzt hier diese bineuralen Dateien funktionieren über Kopfhörer, weil das ist jetzt wichtig. Ihr müsst jetzt wirklich nochmal euren Kopfhörer anziehen. Und diese Aufnahmen, die wir da vorhin hören wollten, die waren ja leider in Mono. Jetzt sind sie aber richtig da. Jetzt ist das eigentlich das sagst du am besten mal, was das jetzt genau ist, was wir jetzt hören können. Kopfhörer habe ich auf. Was passiert jetzt hier? Genau, wir hören jetzt die von dem Album Kraftwerk 3D so 1-2 Minuten Homecomputer, und wir hören in die 11.1 Mischung rein. Also wir hören 11.1 über ein virtuelles Lautsprechersystem, was man hier so schematisch dargestellt sieht in diesem virtuellen Raum. Hier guckt man von oben rein, hier von hinten, und diese bunten Punkte, das sind die Kanäle der Mischung. Allerdings benutzen wir für Kraftwerk jetzt tatsächlich nur diese hier nicht, die sind für eine andere Mischung. Und man hört sozusagen, als wenn man bei Grobi in einem Dolby Atmos System sitzen würde, hört man das jetzt aber mit handelsüblichen Kopfhörern. So, ich schmeiße das mal an. Das ist mein Telefon. So. Oh, falscher Knopf. Jetzt. Ich schalte mal zwischendurch auf Stereo. Das ist jetzt ein normales Stereo. Warte mal. Und jetzt zurück auf 3D. Also könnte ich schon mal etwas länger anhören, aber das haben wir ja vorhin schon mal demonstriert, da konntet ihr es leider nur in Mono hören, deshalb eben dieser Nachtrag, ganz wichtig, Kopfhörer auf, und dann merkt ihr mal richtig, was da geht. Ich denke mal, jetzt ist auch wirklich dem Letzten klar geworden, wo die Unterschiede sind, eindeutig hörbar. Genau, ja, und jetzt lass uns noch mal ganz kurz diesen einen Vergleich machen. Ich schiebe jetzt das Audiosignal durch das virtuelle Lautsprechersystem durch. Den stelle ich jetzt einfach mal auf Solo. Das ist einfach nur der linke Kanal von der Mischung, und den hören wir jetzt über den linken vorderen Lautsprecher. Jetzt gehe ich zum Center. Jetzt gehe ich zum rechts vorne Lautsprecher. Jetzt gehe ich rechts nach hinten. Jetzt gehe ich nach hinten links. Jetzt gehe ich hinten links nach oben. Ups, Sekunde. Falscher Knopf. So. Hinten links oben. Wieder nach hinten links unten, hinten rechts, hinten rechts oben, wieder runter, hinten rechts, gehe ich wieder nach vorne rechts hoch, vorne rechts unten, Center, vorne links. Damit man auch einfach mal so einen Eindruck davon hat, wie klingt denn das? Ich meine, virtuelles Lautsprechersystem kann ja jeder erzählen. Aber jetzt weiß man mal einfach, was damit gemeint ist halt, ne? Ja, also die Räumlichkeit war ganz klar. Also für mich erkennbar. Ja. Das ist schon schick. Gut. Ja, sehr gut. Wollten wir noch ein Beispiel. Genau. Sollen wir das Filmbeispiel nochmal zeigen? Ja.
Gut, okay, pass auf. Dafür muss ich dich mal kurz zur Seite schieben und muss hier, Das war der wunderschöne Film Red Tails, genau. welcher der erste Film war in 3D-Sound, und zwar konkret in Auro 3D, an dem du Korrekt. maßgeblich mitgearbeitet hast mit deiner Software. Die ist so, Also mit genau, deiner Software. genau. Die Skywalker haben den Film in den Galaxy Studios gemischt und haben dafür unsere Software benutzt, ganz genau, Ja. weil es damals einfach noch nichts gab. So. Ja. Okay, schmeiße ich mal an. Und das schalte ich zwischendurch auch nochmal um. Mhm. So, eine Sekunde, geht gleich los. Ich glaube, ich habe den richtigen Knopf gedrückt. Ja. Upload jetzt läuft noch nicht. Warum nicht? Jetzt läuft's. Bandits! Hundreds of them! 6 o'clock! Got German marking. Let's get them! Where are the damn fighters going? Is there anything left of our intel? Mayday! Mayday! Prepare to bail out! Our boys getting cut to shreds. I need pilots who will put the bombers ahead of themselves. So, jetzt schalte ich mal um auf Stereo. When we came under your command, you stated very clearly that we would never Wieder zurück auf find 3D. you could pass the pilot's exam, make it through flight school, survive basic combat. We've done all of that. I don't believe your boys have scored a single Nochmal auf arrow. Stereo. It's damn hard to shoot down the enemy 100 miles behind the front lines. What we do, how well we do it, does it matter? And you all thought what? You'd sign up, and that'd be the end of 100 Zurück years auf of 3D. bigotry. Get your head up, son. You fighter Dabei bleibe pilots. ich. We have a Okay. right to fight for our Ja, country. also, the auch same das as Nee, finde ich mal wir sehr müssen- deutlich. We Ja, will gut. not go away. I can't afford the kind of losses my bombers been suffering. Can you help save lives? If you get us new planes, we can help your boys. Nothing's difficult! Everything's a challenge. Through adversity! To the stars! From the last plane to the last bullet to the last minute to the last man, we fight. We fight! We fight. We fight! We fight. We fight! At all costs, we protect the heavies. Pilots, 4 o'clock. Stay with the bombers. One bomber, that's 10 men. We count our victories by the bombers we get to their targets. By the husbands we return to their wives. By the fathers we get back to their children. Come on, Junior, fast! Okay, netter Spaß. Ups. So. Genau. Und Ja. genau, das war's soweit, ne? Oder nee, wir hatten noch, soll ich die Du andere hattest Session noch dieses zeigen? Beispiel mit dem Kraftwerk, wo du mir das eine Beispiel gezeigt hast mit den Objekten, also Ja. diesen schwarzen Ja. Strichen, die da aussehen wie manche Herzrhythmusstörungen, was aber ein Objekt zeigt und wo man da nochmal speziell was hören konnte. ja. Vielleicht machen wir das nochmal Ja, eben, okay. weil das hatten wir ja auch vorhin sehr ausführlich nochmal kurz in dem Hauptvideo gezeigt. Ja, mache ich gerade auf. Mhm. Jetzt über den Hintergrund mal einen Zoom-Hintergrund, egal. Bisschen so. Und das ist die Special Soundcard, über die haben wir ja vorhin schon gesprochen. So, also das hier wieder gerade ziehen. Das können wir ausmachen. So, genau. Und lass uns doch mal gucken, wo noch ein bisschen was los ist. Genau, das war das hier. Ja. Und ja, richtig. Das war ganz lustig. Genau, für alle, die jetzt mal kurz einschalten, also erstmal sollte man die Videos von Anfang an sehen und zweitens, wenn er jetzt erst reingeht, hier mittendrin, dann bitte unbedingt Kopfhörer anziehen, weil das klingt nur über Kopfhörer wirklich gut zu hören. Denn dafür Genau. ist es gedacht worden und entwickelt worden.
Genau. So, also was wir hier machen, ihr erinnert euch noch aus dem Video, ne? Ich benutze 3 Virtualisierungen. Einmal eine relativ knappe Ja. Close, damit Ja. damit du für das Bad, damit du das ordentlich prägnant hast. Dann das, was man hier gerade sieht, den Atmos-Raum. Das ist eine Mixing Stage, eine Dolby Atmos Mixing Stage, die ich gemessen habe. Da hört man nur die Objekte. Ja, Und und noch dann diesen der Bass. Bass Enhancement. Aber ich muss Genau. jetzt hier auch noch was einstellen, damit das hier richtig klingt. Sekunde. Das hatte ich vorhin schon gemacht. Das habe ich jetzt natürlich nicht. Aber das haben wir gleich. Geht sofort los. Moment. So. Und das noch. Man hört noch den Lüfter von meinem Rechner. Okay, ich schmeiße das gerade mal an. Das ist so mittendrin einfach. So, jetzt hört ihr noch alles zusammen. Dieser Anschluss ist vorübergehend nicht erreichbar. Ich mache mal nur die Objekte an. Dann sieht man, wie die Objekte sich bewegen, zumindest ein Objekt. Ich hüpfe nochmal zu einer anderen Stelle, das ist hier gerade nicht so spektakulär. Das ist aber gerade gucken. Auch nicht so spannend. Warten Sie mal. Jetzt hört man nur die Objekte und man sieht auch, wie sie sich bewegen. Ich möchte dieses eine Objekt nochmal solo stellen. Jetzt läuft da nichts mehr. Okay, vielleicht nochmal eine andere Stelle. Wir hatten das ja schon vorhin mal gezeigt, wie es aussieht. Oh, seht ihr noch richtig was. Und da sieht man auch, wie es nach hinten wegwandert. Ja. Naja, und noch hört. Genau. Und dann hast du doch das Bass, diese Bass-Variante. Ah, genau, richtig. So. Das ist der reine Basskanal, mal solo gehört. Wo ich einfach nur ein bisschen Bass Enhancement mache. Jetzt spiele ich alles zusammen und nehme den mal raus. Jetzt ist ohne. Ich fein. Jetzt mache ich noch mal ein bisschen mit. Jetzt ist mit. Das heißt, man kriegt unten noch mal so ein bisschen warmen Ton. So. Okay, damit man das nochmal gehört hat, was wir vorhin gesehen haben. Das sind jetzt andere Stellen gewesen, weil wir die nicht so auf die Schnelle wiedergefunden haben. Das war ja alles Ja, improvisiert aber vorhin. ist ja vom Grundprinzip das Gleiche. Vom Grundprinzip genau das Gleiche, ganz genau. Richtig. Okay, ich Das glaube, war's. warte mal, jetzt hole ich dich mal wieder rein hier. Da bist du, genau. Ich muss bei dem Danke. Aufzeichnen das Video immer noch einblenden hier. Gut, alles klar. Also, dann haben wir doch den Nachtrag noch geliefert. Wir haben es ja versprochen, haben es hingekriegt. Wir haben jetzt auch gleich kurz vor Mitternacht. Es war ein langer Tag, also mein Lieber. Es hat mir wirklich Spaß gemacht. Gleichfalls. Ich hoffe euch auch. Wenn ihr Fragen habt, meldet euch bei uns. Ansonsten geht man auf seine Seite, ist ja mehrfach eingeblendet worden. Guckt euch das an und empfehlenswert ist definitiv die Software für zu Hause zum Hören, haben wir ja ausführlich beschrieben. Ansonsten für alle die das Video zum ersten Mal sehen, geht bitte mal in die lange Version rein. Da lernt ihr eine ganze Menge zum Thema 3D-Sound, zu den Tätigkeiten, die der Tom gemacht hat, unter anderem mit Kraftwerk, das Dolby Atmos, die Dolby Atmos-Abmischung. Viele Filme, die ihr auch sicherlich kennt, sind damit von ihm auch schon mal auch von ihm bearbeitet worden und dann auch in wirklich tollen Mehrkanalton produziert worden. Und wir werden mal weiterhin in schönen Kontakt bleiben. Mal gucken, was noch in nächster Zeit passiert. Ja, das soll es gewesen sein. Mein lieber Tom, vielen, vielen Dank. Sehr gerne. Bis dann. Ciao.